Ah, jetzt wird's relativ asozial. Toll. Boah. Ja, die Einheit teilt aus, ja. Shit. Ich hab keine Raketen, ich hab nichts mehr. Tolles Spiel. Bist du deppert. Top, das Stadion ist blockiert. Die Straßen sind gesperrt. Gut, bleibt, wo ihr seid. Wir kommen zu euch. Ah, okay, wir sind auf der 4. Avenue, Höhe Townsend Street. Verstanden. Wo hat jetzt jemand geschossen? Der soll sich bitte melden zum Dauerrapport. Oder auch zum Erschlagenwerden. Wart ein bissel, wir müssen hier schauen, irgendwo. Ah, hier. Ich brauche einen Nachschlag im munitionellen Bereich. Oh, schick. Da bist du. Ich glaube, wir werden ein anderes Kaliber benötigen. Ich tu die Napalmkanone weg. Die macht nämlich ein bisschen mehr Schaden. So, Panzerung, danke, Spiel. Ich hab's ja schon immer gewusst, wir zwei verstehen uns. So. Danke, Panzerung voll. Raketen. Schön. Tja, wo müssen wir jetzt hin? Ja, hier waren wir grad. Da sieht man eigentlich wieder, wie verwöhnt man ist. Ich glaub, hierauf nochmal. Keinen Kompass. Da muss ich dort hinüber. Ah, gut. Frage beantwortet. Hurensohn, ich stecke fest! Scheiß Schützen! Beck, kommst du zu ihr? Beck. Der Beck hat selber zu tun. Hat selbst zu tun. Ruine. Voll geil, das Spiel. Unterstützung ist unterwegs. Ankunft in 5 Minuten. Oh je. Stellung halten, bis Verstärkung da ist. Sieben Raketen, das ist sehr gut. Jetzt werden wir öfters in den Nahkampf müssen. Geil. Hier ist ein Hinweis. Vertraulich, Armacham Technology Corp Produktionsspezifikation. Bei einem Einsatzszenario mit Atomwaffen aus der Luft verbinden Sie die, was? Bei einem Einsatzszenario mit Abwurf aus der Luft verbinden Sie die sekundären Stromanschlüsse des Abwurfcontainers, Kabel E und F, mit Hilfe der Schnelllösklammern an den vorderen Verbindungspunkten. Siehe Bild 21C mit dem Hauptreflex-Nexus. Aha. Das protektive Interferenzfeld wird die Einheit beim Aufschlag schützen und den Abwurfcontainer entfernen sowie die Einheit für einen sofortigen Kampfeinsatz bereit machen. Als Vorsichtsmaßnahme sollte der Pilot in den Stunden vor dem Abwurf keine feste Nahrung zu sich genommen haben. Toll! Das heißt, wir werden kotzen, bis wir nicht mehr können. Beckett, Gott sei Dank. Hier wimmelt es von Scharfschützen. Schau, ob du sie umgehen kannst. Wenn ich zucke, bin ich tot. Wenn du zuckst, bin ich tot. Aha, und ich darf mir wieder eine in die Fresse schlagen lassen. Schrecklich. Mädchen, das ist ja wirklich. Wir sind nicht kompatibel. Feindkontakt! Der war gut. Jawohl, Baby! Ich werde losrennen. Gib Deckung. Na, ich geb ka Deckung, aber sicher net. Mein kleines Schlüsselbein, mein Da ist noch einer. Siehst du ihn? gebrochenes. Mist, das war knapp. Nicht mehr viele, Beckett. Bleib dran. Guter Schuss, Beckett. Weiter so. Ja, danke schön, Meisterin der Pudelmütze. Ach du meine Güte. Da, noch mehr. Sie wollen dich umgehen. Ja, ich hab's schon bemerkt, Mädchen. Ja, zum Glück wollen sie mich umgehen und nicht mit mir gehen. Ah! Mist, ein feindlicher APC. Was? APC? Oh. Guter Schuss, Beckett. Weiter so. Treffer. Das war's. Der Turm ist ausgeschaltet. Ja, siehst du's? Mist, sie stürmen das Gebiet. Ich muss weiter. Kann nicht bleiben. Ach du meine Güte. Weiter zum Rendezvouspunkt. Wir treffen uns da. Ja, ja. Sei vorsichtig. Ich bin ja der Spieler, ich muss ja gewinnen irgendwie. Oh. Scheiße, jetzt gibt's ein Scharfschützengewehr auch noch. Hat ein bissel, ich tu, ja, bisschen überfordert. Geil. Wo bist du, mein kleiner Gesäßfurz? Das Spiel entwickelt sich immer mehr zu einem Guerillakrieg. Voll geil. Shit, ich hab kein Medikit. Da ist ein Scharfschütze, ich weiß. Jetzt bin ich tot. Irgendwas piept hier komisch. Ja, ich muss Raketen und Dings sparen. Ja, aber wie komme ich jetzt hier weg? BZW, wo muss ich hin? Keine Ahnung. Wieso kann er hier nicht drüber klettern? Der Armleuchter. Ah. Okay, los geht's. Weiter geht's. Verdammt, wo ist sie hin? Sahen Sie wirklich etwas? Natürlich bin ich sicher. Sie muss hier irgendwo stecken. Aha, er sprach sicher von Alma. Alma, das hört sich so nach ner Dings an, nach irgendeiner Milchwerbung. Oh nein. Ah. So. Ah, jetzt wird's lustig. Ah. Ist das geil. Weißt, und dann noch die Musik dazu. Das verstärkt das Ganze noch ein bisschen. Heilige, ist das geil. Sorry, dass ich jetzt nicht viel rede, aber ich genieß das grad ein bisschen. Raketen scharf. Raketen scharf. War das jetzt geil. Was war hier grad? Annäherungsmine aufnehmen. Und dann diese Musik dazu, das ist so geil. Also Hinweis. Vertraulich, Elite Power Armor Produkthinweis. Eine der innovativsten Funktionen der Elite Power Armors ist ihr ausfallsicherer Selbstreparaturmechanismus, der kleinere Reparaturen während des Kampfes und größere Reparaturen an der Maschine im Sperrmodus durchführt. Um Verletzungen während der Reparatursequenz zu vermeiden, wird der Plot im Sperrmodus entfernt. Hinweis: Die Elite Power Armor Einheit ist nur für den Gebrauch durch Replikasoldaten und Exoskelettpiloten der Klasse B oder höher ausgelegt. Gebrauch durch unzureichend geschultes Militärpersonal, was? Zivilisten oder Kinder wird von Armacham Technology Corporation weder empfohlen noch unterstützt. Das heißt, es geht noch mal weiter mit dieser Scheiße. Geil, ist das geil. Entschuldigung. Ab und zu verwirrt mich das, ach so! Weiter geht's, Baby!